Jetzt von der, let's go. Sag du jetzt etwas. Sag du einfach. Jetzt fange ich an, let's go. Guten Morgen Mates, willkommen zu einem neuen Video. Ich hoffe, ihr habt einen wunderschönen Tag. Ich werde auf jeden Fall einen wunderschönen Tag haben. Wir schauen euch das Wetter an. Richtig nice. Richtig nice. Grüß gehen raus an Galaxy TV. Auf jeden Fall gehe ich jetzt zu den Halftime Nerds, weil ich mache so ein Videoprojekt. Aber gestern sind wir in Zürich und haben so eine Art Meeting gehabt. Und ihr wisst, der Boy hat für euch ein paar Vibes aufgenommen. Dann würde ich euch sagen, Vibes, let's go! Yo, die Vibes sind immer mega nice gewesen, aber auf jeden Fall muss ich jetzt die Halftime Nerds finden. Ich habe keinen Plan, wo ich bin. Ich bin hier irgendwo in einem Industriegebiet, aber ich habe hier eine Tasche voll Lauch. Für was das ist, seht ihr dann noch im Verlauf des Videos und dann suche ich einfach mal die Halftime Nerds. Jo, wir sind jetzt auch hier in der Halle und schauen, wer da ist. Hallo, ich bin da. Always. Oh, hi Mark. Nein, wieso sind wir da? Wieso sind wir da? Ah, die ist nur ganz ehrlich. Nein, wieso sind wir in dieser Halle mit drei, mit den Halftime Nerds, der zweite Teil von Swiss Tubers in Slow Motion oder so. Und ich bin schon dran gekommen, darum habe ich auch die Läufe gehabt. Ich darf es leider nicht zeigen. Falls das Video schon draussen ist, ist es in der Beschreibung. Aber es kann gut sein, dass das Video doch vom Video rauskommt. Aber jetzt gibt es zuerst mal zum Mittag. Also zu Hause zum Essen jetzt zum Beispiel noch Käse, Brot oder ihr könnt auch Kamera essen, wenn ihr wollt. Das ist sehr fein. Das ist ein bisschen die Hose. Hab Schnurren. By the way, so sieht es jetzt aus, wenn ich am Vloggen bin. Jo, sorry zusammen, ich bin hier mit dem Marc Alex, Alter, wie geht's dir? Alles klar, alles klar. Ja, tschüss zusammen. Okay. So viel Flash, zum einfach Bottleflips machen. Yo! Apropos Bottleflips, ich mache noch heute gegen eine Galaxy ein kleines Duell, wo wir Bottleflips machen. Cause you know, mate. Halt einfach ein bisschen. Ich bin der ungeschlagene Bottleflip Master. Niemand hat mich bis jetzt auf diesem Planeten im Bottleflip geschlagen. Darum will ich das Radio nicht machen. Tut mir leid, ich muss dich wirklich enttäuschen, aber das ist halt einfach so. So, jetzt kommt die Bottleflip Challenge gegen ihn. Ich habe es ja schon angekündigt. Wow. Er sagt ja immer, dass er der beste Bottleflipper ist in der Welt. Aber yo, er hat mich noch nicht gesehen. Ja, okay. Yeah. Darum haben wir jetzt hier ein wunderschönes Fläschchen gesponsert von Vittel. Und ich glaube, jeder hat 10 Versuche und der, der mehr macht, ist auch der absolute King, oder? King. Ja, kann ich. Ja, ich sehe okay. anfangen. Ich fange an. Eins. Eins. Scheiße. Zwei. Scheiße, was? Nein! Vier. Du bist mal drinnen, hast du gell? Vier. 5, 6, 7, 8, 9 von 10, yo. Ja. Du musst jeden schaffen. Alter, er sagt, ist der Bottleflip King, jetzt ist er dran. Jetzt von der an, let's go. Sag du jetzt etwas. Sag du einfach. Jetzt fange ich an, let's go. Nein, also jetzt bin ich dran. Lego. Eins. Scheiße, Dog. Zwei. Er ist nervös. Oh, wow. 3. Ja, ist vorbei, oder nicht? 4. Er darf nicht verschissen. 5. Oh. 6. 7. 8. Oh shit. Ja! Nein! Fuck! Jetzt geht's ins Stechen. Immer 1-1. Immer 1-1. Immer 1-1. Ja, easy. Weißt du, manchmal frage ich mich, was die Leute machen. Ja! Er ist nervös, er ist nervös. Alter, wo nervös? Oh. Abonnenten. Mann, ist das einfach. Weißt du, ich stand manchmal am Morgen auf und dann zack. Was machst du aber morgen? So? Ja, voll. So mache ich am Morgen. Ja, oh. Jetzt und? Jetzt habe ich geschissen. Oh, Mann. Adi, weißt du was? Du bist jetzt so. No! Ich habe eine Chance, um ihn zu retten. Und zwar, wenn ich jetzt einen Double Bottle Flip mache. Jo, gebt euch das. Okay. Nein, schau, du musst machen 1, 1,5, 2. Also so. Also so. 1, dann 1,5 und dann 2. Jetzt 2. Oh! Ja! Oh mein Gott! Ja! Okay. Ich mach das nicht. Nein, ich mach das nicht. Es darf oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh, shit. Absolute Bottle Flip! Oh mein Gott! Okay, 2,5. Und jetzt sagst du, okay, durch. Nein. Oh mein Gott. Willst du die Channel flaggen? Ja, abonniere da, die da. So, jetzt, meine Damen und Herren, bitte begrüßen den Obu Spittum aus dem Berner Oberland. Mr. McFetty, Alter. Ja. Das dreht sich nicht mal, Alter. Was machst du? Ich weiß auch nicht, Alter. No! Oh mein Gott! Check. Die Mittagspause ist jetzt etwa langsam vorbei und wir müssen jetzt weiter schauspielen. Cause, yo, ihr wisst jetzt, wir sind auf dem Weg an die Schweizer Schauspielspitze. Ja, voll. Und dann würde ich sagen, nehme ich einfach ein paar Vibes auf. Let's go! Yo, die Vibe-Bilder sind richtig nice gewesen. Die Vibes sind wieder mal übergekommen. Und wir haben jetzt zwei Videos abgefilmt und ihr seht, das ist das Endresultat. Richtiger Baustadt. Ja, es hat irgendjemand auf ihn gekotzt. Ja, hat er. Ja, sieht zwar schön aus als sonst. Auf jeden Fall richtig nice Tag gewesen. Wir haben sogar in der Halle mit dem Stucki und mit ihm noch ein paar Insta-Pics gemacht. Richtig nice Location. Schaut ja, mein Instagram ist @aditatoro, seht ihr, Link in der Beschreibung. Und dann würde ich sagen, falls die beiden Videos online sind, die wir heute gemacht haben, ist der Link in der Beschreibung. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal. Alle Leute, die dabei sind, sind in der Beschreibung. Und dann würde ich sagen, peace out. It ain't my fault. It ain't my fault. It ain't my fault you came in looking like that. You just made me trip, fall and land on your Nice. Right in the pussy.